Hi. Und wir gehen halt auf den Sportplatz. Ja, mal sehen, was wir da machen können. Ja. So, kommt jetzt mal mit. Dann sind wir jetzt auf dem Sportplatz angekommen. So, mal sehen, was wir hier jetzt mal machen. Ja, das ist ein Hasen. Ein ganz schönes Wetter, ne? Stimmt. Stina, schau mal, da ist ein Affe in der Ecke. Ja. Wollen wir mal da hingehen? Kommt mal mit. Kleiner Affe. Was machst du denn hier ganz alleine? Knopf. Oh. Sweet, sweet? Haben wir Essen dabei? Ja, Karotte und Banane. Hallo Affe. So, jetzt geben wir dem Affen und dem Hasen Futter. Bye bye. Quick, quick, Egal. Also, wir haben jetzt noch eine Karotte Und noch eine Banane. Was soll ich jetzt damit machen? Ich hab keinen Hunger. Ich auch nicht. Gegessen haben wir ja. Immer noch ein bisschen hier. Schönes Wetter. Oder? Hey, nicht fighten, wir sind Freunde! Nicht fighten! Quick, quick! Jetzt das? Letzte Banane, Mama. Hey, wir müssen die fangen! Kommt mit, wir müssen die fangen!
Und du, Hasen. Ja. Und du nimmst nicht mehr den Affen die Banane weg. Und du ärgerst dich. Jetzt hast du den Hasen und sagst Entschuldigung. Super. Super. Lektion gelernt. Sollen wir jetzt spielen? So. So, jetzt geben wir euch Essen. Welche Hand? Die tanzen jetzt. Tanzen wir auch. Lange, ich kann nicht tanzen. Ja, gut. Mal hier, mal hier, mal. Tada, wir sind echte Freunde. Endlich. Hey, Affe. Nein. Tada. Nicht ärgern. Ja, bitteschön. Wollen Sie wohl? Wenn euch das Video gefallen hat, gebt gerne einen Daumen nach oben, abonniert, aktivieren das Wenn. Dann bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.